Eigentlich kommen Belinda und Sonja gut miteinander aus. Die zwei Schwestern verstehen sich nämlich recht gut. Darum gibt es auch selten Streit zwischen diesen zwei. Aber wenn sie dann einmal Streit haben, dann aber gerade richtig. Der grösste Streitpunkt zwischen den Mädchen ist das Baby von der Sonja. Das hat sie von ihrem Gotti auf die letzte Weihnacht geschenkt bekommen. Es ist ein besonderes Baby. Es kann nämlich die Augen bewegen und sieht fast wie ein lebendiges Mädchen aus. Sogar reden kann die Lisa. So heisst das Baby. Natürlich ist so ein Baby nicht gerade billig und darum hütet Sonja wie einen kostbaren Goldschatz. Wehe, jemand kommt ihrer Lisa zu nahe. Da vertreibt Sonja überhaupt keinen Spass. Das weiss Belinda. Darum getraut sie sich, die Lisa nur in den Arm zu nehmen, wenn ihre Schwester nicht um ist. Dumm ist nur, dass das Sonja amigs merkt. Und dann geht's zünftig Zoff. Meistens macht Belinda amigs einen Bogen um die Lisa herum. Aber weil Belinda bloß zwei gewöhnliche Baby hat, ist das nicht immer einfach. Sie hätte auch gerne ein besonderes Baby. Heute Nachmittag bietet sich für Belinda wieder einmal eine Gelegenheit. Sonja hat nämlich Ballettunterricht und ist drum weg. Die Mami sitzt an der Nähmaschine und merkt nicht, dass Belinda leislich ins Zimmer von der Sonja schleicht. Sie macht die Zimmertüre hinter sich zu und holt Lisa aus dem Wägeli.